Bonjour à tous et bienvenue dans Grenzenlos. Hallo und willkommen. Aujourd'hui, on a posé notre caméra à la mairie de Saarbrück. C'est là qu'Uwe Conrad est devenu le 1er octobre maire de la ville. On le retrouvera tout à l'heure pour une interview, mais auparavant, sommaire. Pour commencer notre tour d'horizon transfrontalier, on découvrira comment est née la chouette emblématique du festival franco-allemand Lustig. On ira faire un peu de physique au Dynamicum de Pirmasens. On participera à une table ronde autour du cinéma transfrontalier. Dans notre labo, on abordera le thème du pourboire. Et pour finir, on ira discuter avec le maire Uwe Conrad. C'est la mascotte du festival Lustig, un festival transfrontalier destiné au jeune public. Elle a été imaginée par le bureau Stabile, un collectif de 6 designers basés à Saarbrück. Rencontre avec ceux et celles qui lui ont donné vie. Ah, le 5 novembre débute le festival. C'est chouette, non? Als Aushängeschild des Festivals Lustig geht es für die Eule nun wieder an die Arbeit. Ihre auffällige Farbgestaltung bringt etwas Abwechslung in die graue Jahreszeit. Entworfen wurde das Maskottchen im Herzen von Saarbrücken durch das Büro Stabil. Die Grundideen werden gemeinsam getroffen und dann nach den Zuständigkeiten jedes einzelnen der 6 Diplom-Designer aufgeteilt. Depuis 7 ans, on a vraiment travaillé dès le premier pas de ce festival. On l'a développé ensemble avec l'équipe. La création de cette mascotte aussi, la chouette qui est devenue une institution à Saarbrück. On la connaît, on la reconnaît, on la voit un petit peu partout. On sait, c'est le festival Lustig en novembre qui revient. Die Wahl einer Eule als Markenzeichen schien anfangs etwas gewagt, hat sich aber durchgesetzt. Wir haben nach einer Figur, nach einem Motiv für ein junges Publikum gesucht, was neugierig machen soll und die jungen Leute anziehen soll, in dieses Festival zu gehen. Nach einiger Überlegung haben wir dann beschlossen, okay, vielleicht wird es ein Tier. Dann war die Überlegung, irgendwie aufmerksam machen, neugierig machen, große Augen machen. Welche Tiere haben große Augen? Da kamen wir auf eine Eule und die Augen wurden zum Hauptmerkmal des Festivals und haben sich auch überall gut etabliert und sind jetzt so ein Wiedererkennungswert für das Festival. Jedes Jahr erscheint die Eule in einem etwas veränderten Gewand. Dieses Jahr ändern wir das Motiv ein bisschen. Es wird ein bisschen wilder und wir gehen in ein herbstliches Gelb mit einem wilden Zebramuster. Seit 10 Jahren gibt es das Kollektivbüro Stabil nun schon. Mit jeder neuen Herausforderung überschreiten die Designer Grenzen, denken um die Ecke und sind mit vollem Einsatz dabei. Nach dem Festival Lustig warten schon ganz neue Aufgaben auf das Team. Faire la course avec des animaux virtuels, c'est ce que propose entre autres le Dynamicum. Le Dynamicum, c'est un musée des sciences à Pirmasens. Petits et grands peuvent se familiariser avec des phénomènes physiques et ce grâce à des activités, des expériences hyper interactives. Visite guidée. Im Pirmasenser Science Center Dynamicum, das in einer ehemaligen Schuhfabrik erbaut wurde, wird aus physikalischen Gesetzen und komplexen Zusammenhängen aus Naturwissenschaft und Technik ein Erlebnis für Forscher jeden Alters. Auf 2 Stockwerken und 4000 Quadratmetern kann man an rund 160 Exponaten erfahren, wie sich Naturgesetze auswirken, wie man sich in ihnen täuschen oder sie sogar austricksen kann. Anfassen und Ausprobieren ist hier ausdrücklich erlaubt. Das Mitmachmuseum hat sich in Pirmasens inzwischen fest etabliert. Wir sind jetzt im 11. Jahr inzwischen. 2008 haben wir das Dynamicum eröffnet und wir haben über die vielen Jahre so im Durchschnitt 80, 90, 100.000 Besucher gehabt, also im Schnitt über 90.000 Besucher. Für Pirmasenser Verhältnisse ganz hervorragend. Den Schnitt halten wir im Moment auch in etwa. Und wir haben jetzt schon die erste Überarbeitung hinter uns. Das heißt, wir sind schon im Dynamicum sozusagen Stand 2 nach Gründung, haben letztes Jahr sehr viel investiert, viel Neues ins Haus gebracht. Und ja, das sind eben die Dinge, die man tun muss, um ein solches Haus auch zukunftsfähig zu machen und immer wieder neu interessant zu machen. Man entschied sich noch hochtechnischer zu werden. Beispielsweise die Bullet Time Cam aus den Matrix-Filmen
lässt sich jetzt fernab von Hollywood auch in Pirmasens nachstellen. Die kleine Kamera eines Achterbahnwagens zeichnet die Fahrt mit allen Höhen und Tiefen auf. Oder man erfährt auf der Motion Base am eigenen Leib, welche Kräfte beim Mountainbike-Fahren oder der großen Achterbahnfahrt auf den Körper wirken. Speziell Kinder im Alter von 12 bis 14 Jahren wollte man noch besser ansprechen und kam so natürlich bald beim logischen Schluss heraus. Und da war eben die Idee, das Handy zu nutzen. Jeder hat ein Handy, ein Smartphone. Das Handy auch als Gegenstand, als Objekt zu nehmen, das in der Ausstellung ja, über seine Sensorik, über seine Masse, die es hat, auch aktiv eingebunden werden kann. Und so ist mal die Idee entstanden. Wir haben jetzt inzwischen Mitmachstationen, wo man das Handy zum Beispiel beim Druckspiel einsetzen kann. Dann misst man mit dem eigenen Handy Druckverläufe. Wir haben mehrere Exponate, wo man Filmsequenzen direkt auf das Handy nehmen kann, bekommen kann. Bis 2021 möchte man alle Exponate aus dem Grundbestand einmal überarbeitet haben. Alle 8 bis 10 Jahre sind größere Investitionen zur Auffrischung des Angebots eingeplant. Dazu kommen immer wieder Sonderausstellungen zu ganz speziellen naturwissenschaftlichen Themen. Das Einzugsgebiet des Dynamikums umfasst bisher Rheinland-Pfalz, das Saarland, Südhessen und den Westen von Baden-Württemberg. Auch Besucher aus Frankreich finden ihren Weg mehr und mehr ins Science Center. Speziell seit dem Start der Jugendherberge in der Stadt im Sommer 2019 hat man die Bekanntheit noch weit über die Grenzen der Pfalz hinaus steigern können. Comme vous le savez, notre émission est transfrontalière. Elle est le fruit de la collaboration de 3 télévisions, 2 françaises et 1 allemande. Mis à part notre exemple, est-ce qu'il y a au niveau de la grande région d'autres coopérations dans le domaine de l'audiovisuel et du cinéma? C'est la question qu'on s'est posée lors d'une table ronde. Das saarländische Filmbüro organisiert einen Stammtisch. Manche nennen es Werkstatt oder Workshop. Egal wie man es nennt, Ziel der Veranstaltung ist, sich zu treffen, zu diskutieren, sich auszutauschen und neue Kontakte zu knüpfen. Heute treffen sich die Spezialisten für Bild, Ton und Licht im Nauwieser Viertel in Saarbrücken. Darunter sind Regisseure, Techniker, Produzenten, Organisatoren und Journalisten. Einige treffen sich zum ersten Mal. Das kann man eigentlich gar nicht erklären, denn in so einem kleinen Land, wo jeder jeden kennt, müsste es eigentlich normal sein, dass man die ganzen Festivals kennt. Und Akteure gibt es im Saarland viele. Die Region ist bekannt für die Organisation vieler Veranstaltungen in den Bereichen Kino und Video. Regelmäßig erhalten Einrichtungen in Deutschland und im Grenzgebiet Auszeichnungen. Davon möchte das saarländische Filmbüro profitieren. Durch das große grenzüberschreitende Einzugsgebiet gibt es zahlreiche Talente. Doch bei dem heutigen Treffen war nur ein Franzose anwesend. Pierre Alt ist Regisseur und wurde extra von den Organisatoren eingeladen. Il y a la réalité économique, c'est-à-dire où trouver de l'argent pour faire des films. Et ça, il n'y a pas d'argent SAR, il y en a en région Grand Est, mais en Lorraine, il n'y en a plus puisqu'il y a une seule région maintenant. Donc la Lorraine est un peu le parent pauvre quand même de la région Grand Est. Er kennt sich bestens mit der Materie aus und hat bereits zahlreiche Filme in seiner Karriere gedreht. Mittlerweile haben sich fast 30 Personen zum Stammtisch eingefunden und es werden immer noch mehr. Die Festivals könnten das eigentlich nutzen und viel mehr zusammenarbeiten. Das ist eigentlich unsere Message, die wir auch auf dem Festival vermitteln wollen. Vernetzung ist eigentlich alles. Der Abend endet mit einem Versprechen.
Bleibt in Kontakt, damit jeder ein Maximum an Informationen und Hilfe bei der Umsetzung seiner Projekte hat. Imaginez, vous allez au restaurant de l'autre côté de la frontière. Le serveur arrive avec l'addition et là se pose la question du pourboire. Comment est-ce qu'on fait de part et d'autre de la frontière? Notre labo interculturel vous donne quelques pistes. Anne-Claire weiß, wie man in Frankreich Trinkgeld gibt. Sie fragt nach der Rechnung, der Kellner bringt ihr den Beleg. Ob sie bar oder mit Karte zahlt, sie lässt Geld auf dem Tisch liegen und geht. Der Kellner kommt vorbei und nimmt das Geld. Somit hat er sein Trinkgeld. Ein System, das sich bewährt hat. In Deutschland läuft es etwas anders ab. Als Anne-Claire nach der Rechnung fragt, kommt der Kellner mit seinem großen Portemonnaie an den Tisch. Er teilt ihr mit, wie viel sie zu zahlen hat. Wartet und wartet. In Deutschland wird das Trinkgeld anders gehandhabt. Hier muss der Aufschlag laut ausgesprochen werden. Machen Sie 17. Dazu muss man wissen, wie hoch die Rechnung ist, was in einer fremden Sprache nicht ganz ohne ist. Zumal erst die Einer genannt werden und dann die Zehner, also 24 statt 20 und 4. Comme promis, on se retrouve en compagnie du nouveau maire de Saarbrück, Uwe Konrad, dans une salle magnifique, celle des réceptions. C'est là que les mariages sont souvent célébrés. Herr Konrad, guten Tag. Ja, bonjour. Bonjour. Bei Ihrer Amtseinführung am 1. Oktober war Céleste Lett, der französische Bürgermeister von Saargemünd, da. Warum haben Sie ihn eingeladen? Warum war seine Anwesenheit wichtig? Und welche Möglichkeiten zur Zusammenarbeit sehen Sie? Zunächst einmal, ich bin seit dem 1. Oktober Oberbürgermeister der Landeshauptstadt Saarbrücken und wir sind die einzige deutsche Landeshauptstadt, wo die Stadtgrenze auch die Landesgrenze ist. Und das macht uns besonders. Und ja, zu Saarbrücken gehört dazu, dass wir so viele Menschen haben aus Frankreich, die hier wohnen, die hier leben, die hier arbeiten, die jeden Tag zu uns kommen. Und für uns ist es eine Freude, auch mit den Umlandkommunen auf der französischen Seite zusammenzuarbeiten. Und deshalb natürlich auch Saargemünd ist ein wichtiger Partner und eine Kommune, mit der es für uns sehr interessant ist, zusammenzuarbeiten. 5,90 € kostet die Fahrt von Saarbrücken nach Saargemünd, 5,50 € für Forbach. Glauben Sie, dass die Grenzregion nicht davon profitieren könnte, wenn der öffentliche Verkehr bezahlbar wäre? Es ist in der Tat so, dass den öffentlichen Verkehr, den wir über die Grenze schon haben, eine große Leistung ist. Von den Vorgängerinnen und Vorgängern, die ich hatte und auch allen Bürgermeistern in der Region. Und sicherlich hat auch der Eurodistrikt dazu viel beigetragen. Aber wahr ist auch, es ist sehr teuer. Und wahr ist auch, hätten wir niedrigere Preise und eine bessere Taktung, würden mehr Menschen es noch nutzen. Und deshalb ist es natürlich auch ein Ziel von mir, zu schauen, dass wir den ÖPNV über die Grenze noch besser entwickeln. In Saarbrücken gibt es einige deutsch-französische Einrichtungen. Wann wird ein Monsieur France oder Madame France ernannt, um ein wenig Koordinierung zwischen all diesen Einrichtungen zu machen? Das ist eine wunderbare Idee, die wir sicherlich gerne ich auch mal mit vorschlagen werde. Und, denn ich glaube tatsächlich, dass die Koordinierung der Aktivitäten der Frankreich-Strategie, die das Land hat, die das Saarland hat, wir schauen müssen, dass wir auch auf der kommunalen Ebene schauen, dass es auch eine Frankreich-Strategie in Saarbrücken gibt. Und sicherlich ist das eine sehr gute Anregung. Welche ist Ihre persönliche Beziehung zu Frankreich? Ich habe gesehen, Sie waren viel in den USA und mit Frankreich? Zunächst einmal, ich bin tatsächlich sehr, sehr oft in Frankreich. Ich bin regelmäßig jede Woche, jeden Sonntag in Frankreich. Dann geht es eher um zwar den Einkauf in Groß-Blittersdorf zum Thema den Sonntagseinkauf zu machen. Aber wir machen sehr viel Urlaub in Frankreich und insofern, ja, und natürlich auch immer wieder auch Ausflüge in die Region zum Einkaufen. Ich glaube, ganz so wie viele Menschen hier in der Region es auch nutzen. Ja, gerade gestern war ich in Pliesbrück, Rheinfeld und insofern, das geht hin und rüber über die Grenze.
Vielen Dank, Herr Konrad. Vielen Dank. Notre émission touche à sa fin. Je vous remercie de votre fidélité. On se retrouve le mois prochain pour une nouvelle émission Grenzenlos. Tschüss!